So, ich mach Piano drüber. Downhill Track, los geht's. Downhill Track mit DJ. Wow, Nosedive. Mega. Vor mir fährt mein liebster Freund Julius. Julius hat gerade ein Problem bei der Linienwahl. Der Christian allerdings auch. Hier kann man ein geiles Leiden. Der Christian. Dieser ist so aus. Das ist so aus. Und noch nicht. Die Landung sah ziemlich unsanft aus.